Es ist auch Vorsicht an der Bar, aber meine Damen und Herren, dann geht's los, wir starten zu hören. Wir sind alle der Glück. Ich hab aber wieder keinen Plan aus dem Ausdruck. Joa, ihr kriegst ja alle noch. Aber war nicht, weil ich mit euch fertig bin. Freut ihr euch schon? Ja. Oder ja. So, dann drehen wir mal auf, dann starten wir euch jetzt. Let's go! So, meine Damen und Herren, habt ihr an den Start alle gut überstanden? Ja. Ja. Sehr schön. Und ihr seht alle so glücklich aus. Sollt ihr mal ganz schnell? Dann will ich mal ganz schnell euer Name sehen. Ja. Ja. Jawohl, jawohl, jawohl. Er bringt auf. So, meine Damen und Herren, ist der Schlüpfer-Batscher! Hartgeist! Ja, du bist halt gut. Und der Schlüpfer ist das für mich. Und der Schlüpfer ist das für mich. Und ich glaube, dass man geht. Wir sind in der Schlüpfer-Batscher, richtig gut so glücklich. Und ich glaube, dass wir nicht so glücklich sein müssen. Ja, wir kommen drücken, wir werden zu lassen. Einmal einst, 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 einst. Max, knee Komm, meine junge Dame. Aber ich habe jetzt schon meine Frage an euch. Warte ich jeden, haben wir auch Single-Dame an Bord? Wo sind die Single-Ladies? Wo musst du die Single-Ladies über 18? Jetzt soll es auch für Millionen sein. Handy-Nummer drüber nach vorne abgehen. Aber schaut mal. Aber ich schaffe es euch später liegen im Bauch zu saubern. Ah, das ist schön, oder? Es fühlt sich so lecker an der Katzschauste-Kriege. Das war ein Gott. Das kann ja irgendwie lieb sein. Wollen wir noch mal die Single-Ladies über 18 und die Arme hoch? Da gucke ich mir jetzt mal eine aus. Ah! Und die über 25? Und die über 22? Und die über 22? Das ist die über 22, junge Herr. Und vor allem keine Dame. Ein Mann, ein Mann, ein Mann. Das ist so ein Mann, ein Mann, ein Mann. Das ist sehrarmt. So, aber wir wollen wir jetzt sitzen. Tja, genau. Das ist der Autor jetzt gewesen. Denn das ist auch immer gut. Und fertig läuft! Und alle mit Magic 2. Die Rache ist ausgeschenkt. Aus ist die Maus! Ich muss mich jetzt mal haben.